Hi. Ich habe für euch ein erotisches Gedicht mitgebracht. Ich hoffe, ihr habt Bock. Es nennt sich Von der Muse geküsst. Kleiner Background. Musen sind Göttinnen der Künste. Und in der griechischen Mythologie gab es insgesamt 9 Musen, jede einer Kunstrichtung zugeordnet. In meinem Gedicht geht es um eine ganz bestimmte Muse, Euterpe, die Freudebringende. Sie ist die Göttin der Lyrik und des Flötenspiels. Viel Spaß. Ich kann nicht schlafen. Es ist wieder eine dieser einsamen Stunden, in denen ich meine Gedanken hören kann, so klar und lau wie die Luft dieser Sommernacht. Doch niemand ist hier, mit denen ich sie teilen könnte. Ich verlasse mein Bett, um meinen Durst zu löschen. Barfuß tapse ich in die Küche, will gerade nach einem Glas greifen. Da spüre ich sie. Die zarten Hände von Euterpe auf meiner Taille, wie sie langsam über meine Hüften hinuntergleiten. Oh, meine Göttin, flüstere ich und drehe mich um. Ihre Augen funkeln bereits jetzt vor Verlangen nach mir. Du hast lang, meine Schöne, auf mich warten müssen. Doch nun bin ich hier, so lass mich dich küssen, sagt sie und nimmt sanft mein Gesicht in ihre Hände. Ja, antworte ich und wende mich dabei ein wenig ab. Ich will sie nicht merken lassen, dass meine Knie schon jetzt ganz schwach sind. Plötzlich packt sie mich und spricht, oh Poetin, ich will es sofort mit dir treiben. Hol Stift und Papier, ich will Gedichte schreiben. Mit Heftigkeit und Leidenschaft küsst sie mich und ich ergebe mich mal wieder diesem Wahnsinn. Sie drängt mich zum Schreibtisch und schlägt ungeduldig das darauf liegende Notizbuch auf. Die Seiten sind so weiß und jungfräulich und dennoch liegen sie so schamlos aufgespreizt vor meinen Augen. Amüsiert über meine Schüchternheit umarmt sie mich von hinten mit diesem Reim. Hör auf mich, o Poetin, deine Muse der Musen, befrei dich von des Alltages Frust. Lass sie fallen, die Last von der weichen Brust, ich spür doch, du hast Lyrik im Busen. Und schon habe ich meinen Bleistift gezückt, sie stöhnt dabei etwas gepresst, sie knabbert und küsset mein Ohr wie verrückt und mein Versmaß wird ein Anapest. Meine Hand, ja, sie bebt so vor Inspiration, dass der Stift bricht und ich sehe genau, mein Bleistiftgekritzel, teils Fakt, teils Fiktion, erscheint wie 50 Schattierungen grau. Doch der Füllfederhalter ist schon griffbereit, ich leck an und dahin ist die Anständigkeit. Ihre Zunge, so sündhaft, fast schon doppelspaltig, sagt mir, sie will's nun richtig wortgewaltig. Plötzlich holt sie hervor ihre magische Flöte, zaubert mir ins Gesicht eine reizende Röte und mein Antlitz wird schön wie der schöne Narziss, meine Sprache geschwollen. Wie die Klitoris. Auf den Scheideweg werd ich nun entführt. Logik und Lust, beides genial eingeführt. Die Denkanstöße sind philosophisch und logisch, unsere Liebe jedoch sowas von nicht platonisch. Ach, fick doch das Versmaß, es macht viel zu viel Spaß, meinen Wortschatz zu reiben an unreinen Reimen. Und plötzlich ruft sie, talk dirty to me. Ich will's unrein und dreckig, das Blatt tintenfleckig. Los, sprich und schreib und stöhn und bleib bloß nicht in den Grenzen der Versen. Ich will in all den perversen Zeilensprüngen mich suhlen, mit Dämonen mich buhlen, alle Regeln sadistisch verstümmeln. Dicht an dicht mit allen Dichtern mich tümmeln, auch mit Königen, Göttern und Nymphen, die stets ihr empfindliches Näschen rümpfen, wenn mal Betonungen verrutschen. Ich lass sie meine Flöte lutschen wie die Versaute und Obskure. Fortuna, meine Lieblingshure. Und ich rufe in einem orgiastischen Haufenreim, sollen wir alle deine Knechte sein. Sobald du sie anstimmst, deine Ballade, da fällt unsere ach so bescheiden Fassade des Anstands zugunsten aller Eskapaden der Dichtkunst. Ohne jegliche Gnade, dann sieht man den Duktus der Scheherazade sich heben und senken auf Marquisade. Ich selber bade in Lyrik-Kaskaden so hemmungslos wie die Dionysos-Mänaden. Oh, Euterpe, dein Reim.
Diamond Ambrosia berauscht all unsere Sinne. Wir sind Heureka, alle Dichter und Denker. Mal Bourgeois, oh la la, mal mit Wortspiel aus Pimmel und Vagina feiern wir Lyrik von Alpha bis Omega. Oh, man reiche mir eine Kamera. Euterpe, ich bin dein Wortpornostar. In dieser Haufenreim-Erotika mit dem Reimschema. Ich öffne die Augen. Das Blatt und mein Körper sind vollgespritzt mit Tinte. Euterpe, erschöpft und verschwitzt, spricht: Meine schöne Poetin, ich kann dich nicht belügen. Das Dichten mit dir ist das größte Vergnügen. Ich hingegen bin einfach nur Sprache.